Wasser. Ja, das wird. Wir können in Sunji 5 Kilometer bei dem Norden treffen. So, wenn man geht. Schau, das Schloss. Lustig ist was anderes. Markier die noch dazu und dann da sind Story. Mit Ton.
Führer fahren. Hä? Leute wie da schon drüber sind. Da ist noch nicht mit dem Auto so hoch, wie ist das? Oh fuck. Tricky da. Herausfordernd. So ist gut, Blume. Die Hände ist da unten. Ich habe Glück, dass ich Nur wie ein Kätzle. Das ist ja ordentlich Offroad. Ne? Ja, sobald wir in einem Städtchen sind, ist genug. Ja, Ja, ja. Kann ich da rechts so, oder? Ja. Oh, das ist wirklich hart, das ist los ist. Oder? Ha? das ist mir eigentlich falsch.
ordentliche Offroad-Strecke. Home. Schau dir zu den Player, ist schon verstoßen. Ja, das Ganze, der Motor. Also wenn der Couscous rauskommt, kannst du es haben. Couscous ist das geringste Problem. Ich lasse jetzt mal Standgas. Buongiorno. Hallo. Schatz, was hast du denn? Fuck.
Ich hoffe, dass wir bald auf normale Straße wieder sind. Frag mich noch. Ah, shit, Mann. Also das ist ordentlich Offroad. Das ist Schwierigkeitsstufe Ultimo. Ah, shit. Das hat sich nicht gut angehört. Schreibt sie die Lust? Ja. Das haben wir jetzt gleich, Schatz. Jetzt sagt jetzt mal schon. Der ist jetzt echt. Ach, die Skiwaffe. Das ist einfach nur hart. Ich hoffe, wir sind jetzt so gleich auf der normalen Straße.
nicht so auffährt zum müssen, weil ja, das ist fast für nur eine Mitteldifferentialsperre. Also die Route ist höchste Schwierigkeitsstufe. Höchste Schwierigkeitsstufe. Puma, ich weiß nicht, ich würde nicht noch mit neuem Öl daheim gehen, ich würde alles gehen. Alles. Für den Urlaub, ne? Außer wirklich eine verifizierte Leichte, aber das ist mir jetzt gerade selber zu viel gewesen. Ja. Ich sage ja, das ist mir echt zu viel gewesen. Also da hätte, wenn ich keinen anderen Ausweg gehabt hätte, musst du durch. Du hast echt gut gemacht, Schatz. Da noch gemütlich einfach antroten. Aber schau mal die Aussicht. Ha? Mhm. Foto mit dem Handy. Wenn ich das dem Stefan Auer erzähle, hat man der Vogel gesagt. Ich hoffe nur nicht, dass es so irgendwo so abwärts geht. Aha, mehr schießen zu viel. Ich denke, dass wir da jetzt gleich auf eine normale D-Straße sind. Ich glaube es nicht, dass wir so einen Weg haben. Ja, das hätte ich gerne aufgezeichnet und der Mongo, was das als Moderator hier hat, wird kämpfen. Weißt du, abwärts kommt viel mehr Kraft auf die ganzen Züge da aufs. Du musst denken, aufwärts ziehst du das Getriebe, abwärts staust du zusammen. Sowas verharrt, ein Video draus. Ist das überhaupt nah? Ja. Man sieht es. Ja, da hinten ist jetzt alles. Ja, das Auto kann man neu sortieren. Scheiße.
Scheiße, ich wüsste nicht, was ich da hätte, wenn das Auto dort abkratzt wäre. Scheiße. Dort irgendwas bricht oder irgendwas. Fuck, und du bist verrochen da. Die spitzige Stelle, was da gerade rauf ist, das ist so Overkill. So, jetzt kommt sie nicht ganz raus. Platte wäre mir noch wurscht. Gasthaus und wie wir da ran. Uhuhu. Boom, ich liebe dich. Ich liebe dich auch, Schatz.